Das Ding ist, wir haben hier halt alles, Pool, Koch, geisteskranke Aussicht. Ich hinterfrag schon wieder das ganze Album. Es ist aber viel Druck wahrscheinlich einfach da jetzt gerade, oder? Von den Regenwolken in Hamburg, gegenüber vom Bahnhof, zu jedem Morgen aufstehen mit Früchten und Avocados. Vor Nächte lang kein Auge zu kriegen, im Bett schlaflos zu Designers, umdrehen in teuren Taschen mit den Karos, von Strugglen an der Alster, mit Sicht auf das Atlantik. So vor meiner Terrasse aus, Blick auf den Atlantik, vom Anstehen in der Schlange mit Mama vor dem Hartz IV-Amt zu. Ich stell Frauen, die 20 Jahre älter sind, bei mir an. Frag, bin ich glücklich? Erfolg, er macht dich süchtig. Lifestyle der reichen und gefährlichen, berühmt, berüchtigt. Wie viele Freunde warten, bis du eines Tages zurück bist? Ich hab meine Doos gepayt, doch nichts in meiner Welt ist günstig. Ist sie ne Künstlerin oder ist alles angekünstlich? Mein Label will die nächsten Hitabgabe, bitte pünktlich. Falsches Lächeln auf dem Cover eines Modemagazins. Depression im Paradies. Ich hoffe einfach nur, dass dieser Punkt kommt, dass ich denke, okay, das ist gut genug. Depression im Paradies. Von aufgeregt am Tisch, bei Oma am Esszimmer zu. Mein eigener Koch serviert am Abend um sechs. Innerhalb als Kind auf der Mönkebergstraße. Singt vor Passanten zu mit Plattenfirmen. Über Millionen Beträge verhandeln. Damals Liebeskummer im Lager, oben im Kickstore. Heute wundere ich mich, kommt mal einen Tag ein Shitstorm. Framfelder Schusssee, Linie 173. Heute Stadtfenster, nimm Busfenster, deren Muster Mosaik sind. Hörte Black Eyed Peace in meinem Discman. Fergie ist der Grund, warum ich mich eine Bad Bitch nenn. Von Sozialrabatt auf die HVV um Ohnärtskarte. Zum europaweiten Aushänge steht einer Modemarke. Diese Mauern um mich rum und ich meine nicht vom Anwesen. Jeder will wissen, wer ich wirklich bin, wie beim Handlesen. Wolken überm Ozean in Nantrazit. Depression im Paradies. Wir haben wie wieder auf der Straße gesungen, bis diese tote Taube auf den Boden geklatscht ist. Und Mama dachte, es ist ein böses Ohm. Okay, aber weißt du noch, als wir Flöte auf der Straße gespielt haben und dann sind uns die Flöten eingefroren. Und dann durften wir aufwärts zu flöten. Depression im Paradies. Ich denke, es meint man, ist überhaupt irgendwann zufrieden.